Liebe Babsissitter, ich bin gerade dran für euch und für uns, unsere Community, unsere Plattform Babsi, Videos zu erstellen. Die werde ich jetzt heute oben noch dann nachher auf Facebook stellen, um nochmal ein bisschen den Anlass vom Sonntags Meet and Greet können zu promoten. Und das wäre auch noch die Bitte, die ich gerne noch an euch würde weitergeben würde, dass ihr mir auch noch ein bisschen helft, den Anlass noch mal ein bisschen bekannt zu machen, mit persönlichen Einladungen, die ihr aussprecht an euren Kontakten. Weil persönlich ist es immer besser und kommt immer besser an durch Menschen, wo man schon Vertrauen hat, wo man schon weiß, ah, wenn die mir das erzählt hat, dann wird das etwas sein. Vertrauen schaffen durch Personen, die man kennt, das ist ganz wichtig. Da brauche ich ein bisschen eure Hilfe, damit wir möglichst viele Leute anbekommen am Sonntag fürs Meet and Greet, wo ab der 9 stattfindet im Studio 34 an der Kapellenstrasse 34 im Geraldquartier in Basel, wo wir ein tolles Kinderprogramm auf die Beine stellen, Speed-Datings für die Sitter zum die Eltern kennenlernen und für die Eltern zum die Sitter kennenlernen. Also eine richtige Networking-Plattform für euch, wo ihr könnt schauen, ob es Familien gibt, wo ihr könnt arbeiten könnt. Ihr könnt untereinander euch kennenlernen. Wer ist auch noch dabei als Sitter bei Babsi? Ihr könnt uns vom OK ein bisschen besser kennenlernen, vom Verein. Wer sind wir? Was ist unsere Idee? Wie weit sind wir mit der App? Da erzählen wir einiges. Und es wäre super, mega cool, wenn ihr vor der Ferien nochmal alles gebt für Babsi, dass wir wirklich gut können in die Ferien starten und gut aufgegleist sind und wirklich können das Maximum profitieren am Sonntag für den Anlass. Ich hoffe, ich kann euch ein bisschen motivieren und ich zähle auf eure Unterstützung. Jetzt nehmen wir noch ein Glas. Hey, genießt es draussen. Und dann, let's Babsi! Have fun with Babsi! Have a happy Babsi time! See you soon!